Hallo, in diesem Video zeigen wir Ihnen, wie Sie den Abrechnungsplan für die Arbeitstouren festlegen. Sie haben in der Hausakte die Möglichkeit, den Abrechnungsplan für die verschiedenen Touren individuell anzupassen. Dies erfolgt über die verschiedenen Icons neben dem Betrag der jeweiligen Tätigkeit, zum Beispiel das Icon K3. In unserem ersten Beispiel werden die jeweiligen Touren einzeln abgerechnet, das heißt die Kehrung 3 einzeln und die Messung Abgaswege einzeln. In unserem zweiten Beispiel werden die jeweiligen Touren zusammen abgerechnet, bedeutet die Kehrung 3 mit der Messung zusammen. In der Hausakte ist dann jeweils ersichtlich, welcher Betrag berechnet wird und anhand des Icons erkennbar, in welcher Tour die jeweilige Tätigkeit berechnet wird. Hierbei gelten für die Kürzel K1, K2 und so weiter für die jeweilige Kehrung, M1 für die Messung, M2 für die Feststoffmessung und F für Feuerstättenschau. Abonnieren Sie unseren Channel und verpassen Sie keine News mehr.